Bis er da die 60 gefunden hat, da steht ja wieder 2 Sekunden, dann dauert es eh wieder 5. Ich habe einfach meine Monster Energy Dose vor meine Kamera gestellt. Man hat einfach die Monster Energy Dose gesehen. Die ganze Zeit. Bester Mann! Ja, was ist das jetzt wieder? Einfach Parkour wieder, aber auf einfach. Oh, Parkour! Ja, als ob ich jemand 40 Leute zu kriegen würde. Tja. Du meinst 60? Ey, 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 ey! Hey, ihr Wichser! Ey! Ey! Boah, ist das schwer. Easy, Alter. Ich geh einfach rutschen, Mann. Hä, der hat aufgehört zu rutschen. Nein, Ich nehme den nein, schweren nein, nein. Weg. Yes! Oh, diese Frösche! Was ist das jetzt? Okay, ich bin einfach durchgelaufen. Jo, same. Einer ist schon durch. Ja, der spielt jeden Tag Fall Guys. Ich bin durch so eine kleine Lücke Ja, gerutscht. ich bin leider runtergeflogen. Ja, wohin? Wohin? Ich bin noch mal runter. Ey, ich fall die ganze Zeit runter. Ich bin beim letzten und krieg's nicht hin. WTF. Und geschafft. So, ah, bin drin. Ah, okay, Hä, der hat mich qualifiziert. runtergeschmissen! Ja, da musst du aufpassen. Wo ist das Ziel? Schaff Du es bist doch. schon voll, drin, ja. du bist schon Ey, drin. der schmeißt mich einfach runter. Was ein Arschloch. Ich werde einen von euch irgendwann ficken noch im Laufe des Spiels. So auf heimlich. Warum? So auf heimlich einfach gezogen. Lass ficken, Bruder. Pimmel packen! Ey, ich weiß, wie zieht man die? Ich weiß nicht, Ja, mit R2. Ach so, keine Ahnung. Guck doch schnell Controller-Einstellungen. Einstellungen, Tastatur. Geht nicht. Da In welchem steht Team bin Hauptmenü ich? direkt. Rot. Ich bin im Team Rot. Oh, Ja. yeah. Okay. Ja, wir sind alle rot. Yeah. Okay, Jungs, wir müssen uns konzentrieren. Die klauen Wer sich hat die gegenseitig den Schwanz, seinem besten sein Mate klaut sich einfach gegenseitig den Schwanz. So geht Oh, das. scheiße. Nein, verpiss dich. Nein, ich hab keinen Pimmel mehr. Hey! Wir sind noch Erster, Jungs. Ja, ich hab nicht mal einen. Ich hab immer noch versuche einen einen zu Schwanz. Ich habe meinen Nein, der Pimmel. Huren! Ich habe Gib mir meinen meinen Schwanz zurück. Pimmel. Du, Ey, wir sind Letzter. Hey, du ziehst mich? hey! Hey! Hä? Hä? Okay, wir brauchen einen Schwanz. Ich habe einen. Hab einen, hab einen, hab einen. Nice, nice, nice. Nein. Ich hab auch Er hat einen, ich hab meinen. einen, ich hab einen, ich Er hab hat einen. meinen geklaut, er hat meinen geklaut, er hat meinen geklaut. Hä? Verpisst euch, Alter. Ich Lass meinen Schwanz an mir, Mann. Ich bin hier der Man. Au! Nein! Uah. Einfach weg da, Alter. Nein! Jungs, Nein, die Mutter! nein, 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 nein! Wir brauchen einen Wie viele Schwanz. sind die? Da ist ein Grüner. Yes! Okay, nice, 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 nice. Hinter den Grünen her. Oder gelb. Okay, ich bin hier gerade mit dem Feind. Wir beide haben einen Schwanz. Wir gucken uns gegenseitig an und spielen an unseren Pimmels. Hi, ich bin Toni. Und wer bist du? Hey, ich schmeiß ihn hier runter. Hey! Hab einen, hab einen, hab einen. Nice. Komm her, du Dreier. Gib mir Der deinen Schwanz. Hurensohn. Einer klaut ihn. Nein, mein Schwanz wurde geklaut. Ich hab ihn wieder. Ich hab Mir ihn wieder. wurde der Schwanz von einem Roten geklaut, aber Bist ich du habe ihn Erster, bist du Erster, zurückgeklaut. bist du Mein Erster, bist du Pimmel! Nice. Er hat Nein, meinen geklaut, er Ah, hat meinen Toni geklaut. hat meinen Pimmel geklaut. Ich hab einen Ach Schwanz. so. Ich hab keinen Schwanz mehr. Ich hab auch keine. Ich hab wieder einen, ich hab wieder einen. Hä, wo sind hier die Ja. Schwanzcrew? Ja, wir sind Erster. Okay, na, Es geht 10 weiter, es Sekunden. geht weiter. Nein, nein, nein. Wo ist ein Schwanz? Hier ist ein Schwanz. Ich hab einen. Nein, der wurde wieder geklaut. Ich hab keinen Schwanz. Ich hab einen. Ich hab einen, ich hab einen. Nice. Nein, der wurde mir geklaut. Ich hab einen geholt. Ja. Yes! Qualifiziert, Bitches! Schwanzgreifende Boss. Das Pimmelgrapschen war einfach geil. Ja, Mann, da konnte man endlich mal seine. Pimmelbegrapschen. Ja, Mann, du sagst Ja, es genau. Hä, was ist das? Keine Ahnung. nicht. Sieht Mann, nach wenn ich das Disco schon- aus. Das Da ich im Disco, Schwer. Pogo, Man muss im Schein, oder? Ach, da. Ah, da vorne. Ich renne da direkt hin, Alter. Jo, aber direkt rein, Diggi. Da gibt's Rein! Prozentanzahl. Nein! Ich bin noch nicht im. Ah, das bewegt Nein. sich, Diggi. Was ein Hurensohn. Wieso bewegt sich das? Ich bin raus. Hey, nein! Voll wenig. Nein! Nein! Ich wurde hier rausgeschubst. Nein, nein, hey! Einfach ausgetrickst, Alter. Ich hab dieses Licht ausgetrickst. Ich bin drin. Nein, nein. Ich hab gewonnen, Oh. qualifiziert. Ja! Endlich mal. Komm, Bruder. Allah! Komm, Bruder. Du hast 26%, Bro. Jo. Schade, Bruder. Ja! Haben wir jetzt geschafft. Oh. Ja, kannst du mal stehen bleiben, du Windmühle-Ding? Ich hab goldenes. Ich krieg einfach keinen. Ich flieg in die Luft und krieg nix. Ja. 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 Da ist ein Gold. Ja. Hä? Spring doch da hoch. Bist du besoffen? Ach, komm, Schmutz. Wo sind hier welche? Hier sind keine mehr. In meinem Arschloch sind welche. Ein Gipfel hier. I'm joking. Stop, stop, stop. Stop. Stop the brake. Stop, stop, stop. Ich bin allein. Verpiss dich. Ey, du Huren! Ich komm nicht hoch, Mann. Der ist zu fett. Ja, der könnte das könnte ich am Schwanz lecken, Mann. Ja, ach, guck dir den Hurensohn an. Hä? Guck, der fliegt immer an alle rum. Vorbei, der Bastard, Mann. Wie viele können sich doch qualifizieren? Einer. Und einer hat noch 12 Punkte oder so. Ich hasse dieses Spiel. Du Blasenbastard, die fliegende Scheiße. Der eine hat einen schwarzen. Das Halt's Gut. Maul. Junge, 40 Minuten, ich habe nicht einmal ein Finale gesehen. Weil zweimal kommt so ein Blasenscheiß und mein Charakter fliegt da nicht rein. Andi, auch wenn du schwul bist, hier musst du den Bananen ausweichen, ne? Er kriegt nicht mal einen Nippel auf den Kopf, Alter. Der ist schon wieder im Finale. Weißt du, Andi hätte schon viermal gewinnen können, er verliert jedes Mal im Finale. So ein geiles Spiel. So geil. Ziehen einfach jetzt. Jetzt ist die Möglichkeit, jemanden zu ziehen. Okay, warte. Spring. Dummes Hurenkind, ey. Und wie fühlt es sich an, jedes Mal im Finale zusammen zu verlieren? Super. Ich drücke auf Feuer. Kaufrausch. Errungenschaft. Oh nein. Andi, du bist hässlich. Andi, Ja. du bist scheiße. Andi, Ja. du hast Down-Syndrom. Andi, Ja. du bist ein Wichser. Andi, Ja. du hast eine Muschi. Andi, du bist ein Schwanzlutscher. Andi, Ja. du siehst aus wie ein Dildo. Du hast doch Dings gesehen da, Guardian of the Galaxy, ne? Ja. Da hat es doch diese grüne Gamora, ne? Ja. Du Ja. siehst aus wie ihr benutzter Tampon. So. Andis Ich sag jetzt diesmal nicht, dass ich Lieblingsessen Erster ist werde. Eichelkäse. Ey, hör auf, über Essen zu reden. Du bist ein widerlicher Bastard, Alter. Nein, ich habe den ganzen Tag schon Hunger. Ich habe eben gerade ein Brot reingeschoben, dachte mir so geil, vielleicht habe ich schon Wurst im Kühlschrank. Da war keine Wurst, habe ich mir so Remoulade drauf geschmiert, Alter. Quatsch doch deine Wurst kurz aufs Brot, Diggi. Ja. Dann hast du wenigstens noch ein bisschen Eichelkäse drauf. Guck mal, wie ich einfach der balancierende Boss. Guck Hey, mal, das den ist voll Wichser. leicht geworden. Boah, du Wichser! Du Hurensohn! Du elende Hockfresse, blöde Nuttesohn, verdammte. Easy. Guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, wie ich hier durchmarschiere. Nein, ihr Nuttenbengel. Jetzt werde ich nicht Erster. Das Spiel hat kurz gehangen. Ja, bei mir auch. Ich Die dachte, das Bälle, ist haben einfach, die Bälle wollten uns einfach nur verarschen. Guck mal, einfach hier durch, zack. Aua. Bisschen grinden, Spider-Man-mäßig, zack. So, Und rein da ins Fickloch. so, Boom. Und 16. Was ist denn das, Alter? That One Estonian, wenn du es irgendwann mal siehst, Mann, dein Skin ist hässlich. Ich flieg hier so raus. Geht da eigentlich der Trick auch noch, wo du so hochspringen kannst? Ja, okay. Ja, bei manchen klappt's, bei mir nicht. Ja, der funktioniert, aber ich lauf lieber außen rum. Scheiß drauf, Alter. Ist das? Ja, ich bin What? rausgeflogen, Mann. Same, Bro! So ab, Alter. Der schafft es sich nicht festzuhalten, hochzuspringen. Guck mal, was macht der? Bruder, was ist das? Du musst doch einfach ihn nur reinschieben. Das Loch ist doch schon geöffnet. Guck dir den an! Jetzt ist er raus. Ich stehe drauf, wenn das Schließmuskel sich beim Pressen öffnet und die Scheiße rausgeslidet kommt. Hey, yo, hey, yo. Hey, yo, ich bin Fresh Dumbledore. Back from the underground, back for more. Ich rappe hier, ich rappe dort. Ich rappe hundertmal besser als der dunkle Lord. Yo, Motherfucker.